Geht ja lange genug rum, das Ding. Damit er nicht wegkommt. Weil dann wäre ich echt stinkig. Dann habe ich 1,5 Jahre lang geschraubt. Also bei solchen, ich habe mit dem Ding habe ich abgeschlossen. Okay.
Ja, wir haben auch noch einen wieder reparieren. 84 habe ich den bauen lassen. Ja, und die zweite ist der Rock ist hier. Meine Geburtstag haben wir da mit 40 Mann, glaube ich. Russischer Karosseriebauer, der hat das schon original nachgebaut. Dann noch den Maschinen.